Peter Rosegger war ein österreichisch-steirischer Volksschriftsteller und Poet. An die Naturalisten: Geister dieser Zeit, wer soll verstehen, euch nach menschlicher Vernunft Gesetzen? Pessimistisch hasst ihr dieses Leben, will jedoch die Kunst ein schöneres schaffen. Hei, wie ihr sie geifernd gleich verlästert. Das, was aus dem Leben ihr verwünscht, möchtet in der Kunst ihr wiederfinden. Nur nichts Edleres um Gottes Willen, nichts, was unsere Seele könnt erfreuen, denn die reine Freude soll verpönt sein. Nichts, was Lieb und Hoffnung könnte wecken zu der Menschheit, und erst Ideale hat nur der Philister. Sonst ist Kunst auf lichten Höhen geschritten, heiter reigend um die ernstere Schwester Religion. Sonst hat sie in Erz und Marmor mit des Lieds erhabenen Weiheklängen unsere Helden zur Unsterblichkeit geleitet, unsere ungezogenen Leidenschaften maßvoll edlere Gestalt gegeben und im Spiel ein Gottesreich gestiftet, munter Schnippchen schlagend der Materie. Und dies lichte Reich wollt ihr vernichten, just den göttlichsten der Sinne ihr verlöschen? Phantasie, wozu denn wahrt sie euch? Wollt ihr schon verstümmeln euer Wesen? Raubt das Aug, das Ohr, die Sprache euch, nicht jedoch die Kraft, die aus dem Staub uns hebt. Frei nach allen Keimen soll entwickeln sich der kleine Mensch, schildert, Realisten, genial den Kot, die feuchte Fäulnis, wühlt und schwelgt darin. Naturalisten, nach Belieben, auch nach dieser Seite muss ausleben sich die Menschheit. Dünkt den Baum, auf dass er wachse, grüne, warum ihn verspotten, wenn er blüht? Menschenbaum braucht Erdreich nicht allein, auch Sonnenschein, und ohne üppig Blühen keine Frucht. Die Jugend sei gepriesen, mit ihrem heiteren, hoffnungsfrischen Herzen. Gern sei euch der Würmer Reich gelassen. Achtet, wie sie kriechen, bohren, pissen. Schildert, bitten wir, nur recht dramatisch und genau, man will ja alles wissen. Uns doch sei gegönnt, als Schmetterlinge hoch die sonnigen Blüten zu umgaukeln, dieses Sein mit Phantasie zu schmücken und mit freier Seel die Totengräber, die aus Knochen Kunstgebilde machen, manches Mal ein wenig auszulachen.